Wo sind diese Spinner jetzt? Wo ist der Held, der dieses Brot, wenn es am sinken ist, nie vernässt? Wo sind die Rapper, die mir zeigen, was ist los, dass ich als kleines Kind schon meinte? Bitte, Mike, werde ich groß. Geben Fick drauf, dass du sagst, dass ich nur fink und nicht der King, wenn das singst. Ich bin sehr hart, der siamessische Zwilling. Wir sind die Brüder und wir fühlen uns gerade wie im Kino. Doch der Film wird jetzt so weit und ich danke dir, Bushido. Dieses Label ist der Schatzkiste mit Höhle aus Seul. Und auch wenn jeder ein gepresstes Mann, erfüllen sie mit Gold. Ich hab so oft schon dran gedacht. Wo ist so ein Held eigentlich hin, um sich gerafft, dass ich für Fans noch jetzt selber einer bin? Ich kann jetzt die Antikrater, diese Stuntbooker führen und kein Mann hat was zu sagen, wenn er anklauft an der Tür, wenn er anklauft an der Tür. Und verdammt nochmal spürt, dass der grüne Schwanz von Hulk noch sein Arschloch berührt. Denn ich bin dieser Spieler jetzt. Ich bin der Hände, der dieses Brot, wenn es am sinken ist, nicht verlässt. Ich bin der Rapper, der dir zeigt, was ist los.